Heute zeige ich euch, wie man einen Kamin bzw. einen Kaminofen richtig anzündet. Hallo, mein Name ist Mirko, ich begrüße euch auf meinem Kanal DIY Omni. Es ist jetzt soweit, dass die kalte Jahreszeit vor der Tür steht und entsprechend auch die Kaminzeit, wo sich sicherlich viele von uns drauf freuen. Also ich bin zumindest so ein kleiner Feuerteufel und bin begeistert, wenn ich dann den Kamin wieder anmachen kann. Und dem Anlass entsprechend möchte ich euch zeigen, wie man den Kamin oder Kaminofen richtig anzündet, um entsprechend möglichst wenig Feinstaub zu imitieren und das Ganze möglichst umweltschonend zu machen. Ich habe hier einmal vorbereitet, wie man das nicht machen sollte. Also rein intuitiv ist das so, oder ging es mir zumindest so vom Gedanken her, dass ich so an frühere Lagerfeuerzeiten aus der Kindheit, Jugend entsprechend das Holz wie eine Pyramide aufstapeln würde und entsprechend wie jetzt hier vorbereitet, also falsch vorbereitet, das Ganze dann mit Zeitungspapier oder Pappe oder was man so hat, starten würde, das Feuer. Das sollte man allerdings wirklich vermeiden, weil das sehr viel Feinstaub entzündet. Sehr viel Feinstaub imitiert, meine ich. Und man sollte versuchen, das möglichst geschickter zu lösen. Das heißt, die Lösung hier ist die, wir verbrennen ja eigentlich, wir haben zwar Holz, einen Feststoff, den wir verbrennen, also hier irgendwelche Holzscheite, aber Ziel ist es eigentlich, eine Hitze zu erzeugen, die den Aggregatzustand ändert, in dem Fall hier vom fest auf gasförmig. Ihr müsst euch das ein bisschen vorstellen wie bei einer Kerze. Da haben wir ja zwar auch den Feststoff Wachs, aber den verbrennen wir ja auch nicht direkt, sondern wir zünden den Docht an. Dadurch wird der Feststoff Wachs dementsprechend im Aggregatzustand geändert. Der schmilzt, wird flüssig und dann wiederum die Flamme ist dann nochmal eine Aggregatzustandänderung. Es wird aus dem flüssigen Stoff ein gasförmiger Stoff, der dann eigentlich verbrennt. Hier also das Ziel, eine möglichst hohe Temperatur zu erzeugen, die dafür sorgt, dass hier Gase ausströmen, die wir dann verbrennen. Und dann sieht man das auch im Flammenbild, dass zwar Ruß aufsteigt, aber direkt in der Flamme weiter verbrannt wird und entsprechend haben wir natürlich weniger Feinstaub, der rausgeht. Im weiteren Schritt später sollte man dann auch sehen, dass man die Sauerstoffzufuhr entsprechend reguliert. Zum Starten natürlich relativ oder sehr hoch, aber auf zu hoher Sauerstoffzufuhr zu verbrennen, das ist dann auch wieder kontraproduktiv. Also ich zeige euch das jetzt mal, wie ich mir das vorstelle oder wie das sein sollte. Nehme das hier alles raus, also Zeitung braucht ihr gar nicht. Das ist Unsinn. Ich nehme jetzt, weil ich hier eine relativ kleine Brennkammer habe, ich habe ja das alles energetisch hier so gut gedämmt, dass ich aufpassen muss, dass ich es mir nicht überheize. Ich nehme also 2 Scheite Holz, was mehr als genug ist, lege die hier irgendwie rein, drapiere die, platziere die. Und ich arbeite dann mit Anzündern. Das ist so handelsübliches Grill-Kaminanzünder-Zeug, sage ich mal. Ich weiß nicht, gepresst wie so ein Schichtstoff. Ihr müsst da jetzt nicht so teure, wachsgefüllte Spanteile nehmen. Kann man natürlich machen, aber das ist eigentlich viel zu teuer. Ich nehme wirklich die günstigsten, das reicht vollkommen aus, um das in Gang zu bekommen. Also ich brauche jetzt hier für mich 4 bis 6, eigentlich komme ich mit 4 aus. Und dann, wo man nicht so sehr sparen sollte, ich produziere mir das auch selber, entsprechend Anzündholz. Ist dann ja auch nicht so teuer, wenn man sich das selber aus irgendwelchen Stücken hackt. Das ist also das zweite. Und ich versuche jetzt hier seitlich nochmal ein Holz aufzulegen, um ein bisschen mehr Distanz zu schaffen. Ihr seht gleich warum. So, ich habe jetzt also hier so ein bisschen Platz geschaffen, dass ich die Anzündhölzchen drauflegen kann, aufschichten kann. Und werde jetzt im nächsten Schritt die anzünden. Werde jetzt also im nächsten Schritt die Anzünder anzünden und staple dann immer quer
dazu Hölzer auf und dann auch wieder in die andere Richtung. Und so wird dieses leichte Anzündholz relativ schnell angezündet, strahlt aber auch die Hitze nach unten aus und erzeugt dann diesen Effekt, den ich gerade beschrieben habe, dass wir hier wirklich das Holz direkt zum gasförmigen Zustand oder die Gase austreten lassen, die dann in der schon relativ hohen Flamme, die oben bei den Anzündhölzern entstanden ist, gleich nochmal mit verbrannt werden. Und so ist das viel weniger rußig, als wenn man das jetzt von unten mit der Zeitung und so anzünden würde. Ich versuche das jetzt mal einhändig hier so zu machen. Also es ist auch nützlich, irgendwie ein Kaminstreichholz zu haben oder einen Anzünder, damit ihr ein bisschen mehr Spielraum und Zeit habt. So, dann zünde ich die einfach mal an. Das geht recht fix. Die brauchen auch nur wirklich an einer Stelle einmal so ein bisschen zu brennen oder vielleicht auch mal an zwei, wenn es nicht so perfekt ist, wie ihr das gerne hättet. So, hier auch nochmal. So, das reicht schon. So, und jetzt staple ich halt, wie gerade beschrieben, die Hölzer immer über die Flamme auf, damit die relativ fix entzündet werden. Und dann nochmal quer darüber, das könnt ihr jetzt mehrfach machen. Dann kriegt ihr relativ schnell ein Flammenbild hin. Müsst natürlich auch ein bisschen fixer arbeiten, als ich das jetzt hier fast schaffe. Aber noch habe ich keine so starke Rauchentwicklung, dass das problematisch ist. Könnt ihr jetzt draufwerfen. Aber ihr seht schon, das geht jetzt direkt richtig los. Jetzt ist die Rauchentwicklung auch ein bisschen höher. Ich zeige euch das hier mal. Gut, ich reflektiere jetzt hier, das wollen wir natürlich nicht. Ihr seht, das raucht jetzt doch ziemlich stark. Das ist natürlich wieder der Vorführeffekt. Heute ist der schlechteste Tag dafür. Wir haben gerade Wochenende und der Schornstein ist noch nicht so warm. Aber, ja, seht ihr es? Die Scheibe beschlägt hier auch noch ein bisschen. Aber man kann jetzt eigentlich sehen, wie der Rauch, der aufsteigt, direkt schon in den Flammen verbrannt wird. Und das ist eigentlich das Ziel, was wir wollen. Wir wollen also jetzt nicht so eine rußige Angelegenheit haben, dass viel Rauch aufsteigt mit entsprechenden Feinstaubpartikeln, sondern dass die direkt abgefeuert werden oder verfeuert werden, nochmal verbrannt werden. Und das ist eigentlich das erklärte Ziel bei der Sache. Und dann seht ihr gleich, die Scheibe ist jetzt noch so ein bisschen beschlagen durch den Hitzeunterschied. Das ändert sich jetzt aber gleich. Und achtet darauf, wie wirklich der Rauch, der entsteht, direkt in der Flamme nochmal mit verbrannt wird. Und alles, was jetzt hier im unteren Bereich ist, könnt ihr gleich sehen, wie das halt dann weitergeht. Also ihr seht, wir haben nur diese enorme Hitze jetzt im oberen Bereich mit diesen leichten Anzündhölzern. Aber das wird jetzt relativ schnell dazu führen, dass wir unten entsprechend auch die Scheite zum Brennen bringen. Durch die abstrahlende oder nach unten strahlende Hitze. Und das ist genau der Effekt, den wir haben wollen. Das heißt, wir haben oben einmal schnell eine Flamme, die die ganzen Rauchgase direkt nochmal verbrennt. Und unten bringen wir die Scheite dann dazu, dass die ausgasen. Und das seht ihr auch oft, wenn ihr Holzscheite irgendwie ins Feuer legt. Das meistens ja an den Außenseiten die Gase ausströmen und dann verbrennen. Also das ist eigentlich der Zustand, den wir haben wollen. So sieht das jetzt aus. Ich lasse das noch mal ein bisschen weiterlaufen. Ihr könnt jetzt eigentlich schon sehen, hoffe ich, dass das unten sich auch entzündet, wenn wir mal auf die Ebene runtergehen. Und dann haben wir genau das erreicht, was wir haben wollen. Und das macht sich natürlich später auch bemerkbar, was euren Ofen angeht oder eure Kamintüren und so.
je weniger Ruß, desto weniger müsst ihr das sauber machen. Bei mir ist es so, ich möchte es trotzdem irgendwie immer relativ schön vom Flammenbild haben und auch nicht nachher so viel Arbeit da hinein investieren in das Reinigen der Scheibe. Also ich mache die relativ regelmäßig sauber, das heißt jeden zweiten oder dritten Brennvorgang definitiv, weil ich einfach wirklich ein ungetrübtes Bild haben möchte. Ja, ich hoffe, das hat euch gezeigt. Ihr seht jetzt, wie wirklich seitlich aus den Hölzern, aus den Fasern das Gas ausströmt und verbrennt. Das Ganze ist eine wirklich saubere Sache. Ich lasse das jetzt noch weiter auf höchster Sauerstoffzufuhr so laufen. Das mache ich vielleicht 5-7 Minuten. Ihr seht dann, wenn das richtig brennt, dann könnt ihr auf jeden Fall und sollt ihr auch die Sauerstoffzufuhr minimieren auf die Hälfte oder ein bisschen drunter. Zu wenig ist nicht gut, weil wir dann auch wieder nicht genug Hitze und Abbrand haben. Aber zu viel ist auf keinen Fall auch, oder zu viel Sauerstoff ist auch zu vermeiden. So viel dazu. Ich hoffe, das Ganze hat euch irgendwie ein bisschen weiterhelfen können. Und ist auf jeden Fall ein Beitrag zum Umweltschutz, wenn wir darauf achten, möglichst rußfrei unsere Feuerstellen zu befeuern.